Schmerz von Elsa Arseniev aus die neue Scheherazade Vorbei, vorbei, des Frühlings frühste Amselschelmerei, Nun singt die Nacht egal ihr schwüles Lied, und alle Blumen sind erblüht, Und die sich lieben liegen Arm in Arm, der Frühling ist so kurz, Ich stoß die Hände weg, die nach mir lang, die Augen sind von Tränen warm, Mein ganzes Blut ist traumumfang, und sehnet einen, der nicht meiner denkt, Bald fällt der letzte Blütenschnee, und nimmt samt meiner Seele weh, Mich weg von dieser lichten Welt.